ओके, जो आप बोलोगे वो करूंगा मैं, गलत बोलोगे तो गलत करूंगा, ठीक है। इस finde es schon, was ist die Antwort? Wenn. Sicher? Ja. Aha, super. Wenn und das beide. Beide sind perfekt. Also in beiden Fällen, wer kommt am Ende, na? Also wer das gemacht hat, ist richtig, das ist auch richtig. Okay. Next. Die Familie, ich in Frankreich gewohnt habe, ist leider umgezogen. Was ist die Antwort? Quiz. Was ist die Antwort dann? Was sagen Sie? Bei dem, bei die, bei der, bei denen. Bei der? Sicher? Okay. Perfect. Great job. Das heißt richtig. Hat mir nichts erzählt. Ich nicht schon wusste. Was? Okay? Nichts erzählt. Wie? Also ich mache, weil Sie gesagt haben. Okay, checken wir. Oh, schade. Was ich nicht schon wusste. Also sollte das erzählen, na, was ich nicht wusste. Oh, es tut mir leid. Next. Quiz. Hat eine Idee, wie wir das Problem lösen können? Irgendjemand? Okay, wenn Sie sagen, ich mache, und dann müssen Sie. Aha, irgendjemand und niemand. Beide richtig. Perfekt. Okay. Gestern habe ich ein neues Auto gekauft. Ich. Habe oder hatte? Oh. Okay, dann, wenn Sie habe sagen, dann mache ich habe. Schade. Tut mir leid. Also, man hat immer gespart. Schade. Hatte gespart und jetzt kauft das. Sie nächstes Jahr heiraten. Sie werden? Ja, vielleicht. Zwei Möglichkeiten. Sie werden bedeutet beide und sie wird bedeutet sie. Aber beide richtig. Gut. Okay. Ich doch nur weiter geträumt. Huh? K2? Okay. Ja, richtig. In der Schweiz, das Frauenstimmrecht erst 1971 eingeführt. In der Schweiz. Quiz. Was ist die Antwort? Die Zeit ist auch wichtig hier. Wurde sehr gut. Da hast du Rest. Okay, wir haben noch 2, 3. Denkst du?
Woran denkst du? Oder. Aha, sehr schön. Eltern besuchen ihre Kinder in der Schule. Okay? Bitte schon. Interessant. Interessante. What will be the word for interested? Interesting Eltern or interested? Oh, tut mir leid, Sie haben das gesagt. Das ist aber falsch. Interessierte. Aha. Der Berg der Welt ist der Mount Everest. Der, Red वाला है सर. Youngster. das hast du gesagt, höchste? Ja. Okay. Super. Gratulation. Ich vor 3 Jahren in Österreich gelebt habe, war ich oft im Kaffeehaus. Alzheimer. Als. Okay. Jisher? Jisher? Tut mir leid. Aha. Super. Und wenn er mich würde er mich anrufen. Bitte. Das hier rot. Wenn lebt, sagen Sie. Okay? Aha. K2. Man kann neue Freunde finden. Man mit vielen Leuten spricht. Wenn, nein. Wenn. Aha. Super. Mhm. Indian is also. In the process. In them is in the process. Ich finde ihn Jedes to. So beide positiv, attractive, intelligent. Dann beide positiv bedeutet, was haben Sie gesagt? Was haben Sie gesagt? Jedes to. Oh, schade. Nein. Vielleicht. Also. Genau. Weder noch bedeutet beide negativ. Und beide positiv. Verstanden? Okay. Ich habe wirklich keine Lust mit dir zu streiten. Alles klar. Wir haben noch 7 Fragen. Er hat Geld aus meinem Portemonnaie genommen. Was? Ohne mich zu fragen. Aha. Noch einige 6 haben wir noch. Lina treibt Sport. Gut sich zu fühlen. Okay. Das meinst du? Ja. Ja. Das oder das hier? Okay, wenn Sie das sagen, tut mir leid.
6 Fragen noch. Ich helfe meinem. zweite Mal bekommen. Oh, zweites Mal. मिलेगा नहीं. Okay. Dieses Mal wissen Sie schon Bescheid. Letztes Mal hat man Fehler begangen. Er hat mir nicht erzählt. तो ये भी वापस Was वास आएगा. Was. es ist noch वीडियो. Okay. Gestern habe ich ein neues Auto gekauft. एट. Ich hätte. Katzwai meinst du? Oder hatte? आटे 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 आएगा. Okay. Aha. 3 Fragen. Eltern besuchen ihre Kinder in der Schule. Welche Farbe? इंटेंसिटी ब्लू. Blau. Aha. Okay. Wenn man Fehler begeht, dann bekommt man nächste Chance. Wenn er mich Aha. Lina treibt Sport. Welche Farbe? Yellow, yellow. Gut sich. रोड रोड. Rot oder gelb? Rot oder gelb? Rot. Okay. So, das war es. 2020. So, एक तो अपनी ऐप में हम लोग टेस्ट लेते हैं. अब इस तरह का टेस्ट भी आएगा आपको, और फिर हर बार उसमें आपको जब मैं उसका पिन भेजूंगा तो मेरे पास उसका स्टेटस भी आएगा, किसने कितने अटेम्प्ट किए, कौन स्टार है इसका. सो ग्रामर के लिए ये बहुत ही वंडरफुल एक्सरसाइज होगी आपकी. इसको डाउनलोड करके रखना, ठीक है. सो ग्रामर के सारे कॉन्सेप्ट हम लोग क्लियर कर लेंगे इंटरेस्टिंग फनी तरीके से.